Weiß ich, sin mer do richtig? Ich sag emol nix. Das Empting, also ich mein, bei dem nix. Er braucht Gewalt. Bumm, do sin mer verkehrt dra. Ich mein, ich mein andere Katakomben. Um die do unten drunten kann er sich selber kümmern. Du, so, mein Meister, geht emol schlafen. Ich dät mich gern e bissel genau umschauen. Ja, Kumpel, bin ein Meisterdieb. Schnell wie der Wind. Ich habe schon viel von euch und eurem Süßholzgeraspel gehört. Hey, wart, wenn du von meine Schandtaten hörst. Der Mann kommt der Speiben. Es war mir immer eine Ehre, im Blauen Palast. Potema, da hinten. Zu treten. Der verblichene Fürst war einer meiner größten Verehrer. Wart emol, wo muss ich denn do hin? Ja, do misst ich do hinten aussehen. Schloss Elend. Frischer Fisch! Frischer Fisch! Ich habe meist mit schäbigen Dieben und betrunkenen Schlägern zu tun. Es ist schon lange her, dass wir Anscheinend haben. Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Bei der Verschäben hab ich nix, oder? Die Kultistenhandschuhe, hau die weg. Die Schattenkapuze. Braucht die einer? Rüstung 54. Vampirrüstung, hau die weg. 22, 24. Aber es erhöht meine Tragfähigkeit. Weg damit. 10 Prozent bessere Preise. Scheiß auf die. Ihr könnt jederzeit zurückkommen, wenn ihr Waffen oder Rüstungen braucht. Meine Schmiede macht niemals Pause. Ein Quecksilberbahn. Haben wir Quecksilber? Schaut nix so aus. Wanderer Bayern, hast du sowas? Na, Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Quecksilberbahn. Hol ich aa nix. Passt auf euch auf. Und tragt. Immer eure Rüstung. Kein Erz zum Umwandeln. Pass auf, das ist Schloss Elend. Aber die Katakomben. So drin. Tempel der Göttlichen. Der Segen der acht Götter sei mit euch. Wie kann ich euch helfen? Honig. Freya. Ihr seht aus, als hättet ihr Kummer. Seid ihr hier, um Rat zu suchen? Alkoven ist leer. Tatsächlich? Ah, richtig. Dort befand sich einst der Schrein des Talos. Doch dessen Verehrung wurde vor geraumer Zeit vom Weißgold-Konkordat verboten. Das ist der Friedensvertrag, der den Krieg mit den Elfen des Altmeri-Bundes beendete. Der Altmeri-Bund, da kenn ich mich nicht aus. Bitte setzt euch doch. Oder betet an den Schreinen. Nein, ich bet gar nicht. Wir begrüßen die Gottesverehrung. Er folgt einem gut gemeinten. Zu viele Trinkspiele, zu viele Wetten. Und ich bin zu alt, um das Geld selbst aufzutreiben. Möge die Weisheit eurer Göttlichkeit uns durch. Er ist ein sturer Ochse. Ich weiß nicht, was das bringen soll. Ihr solltet mit meiner Tochter Yvette reden. Sie ist der hellste Kopf der Familie. Silana. Was tust du hier? An sämtliche Schreine erinnert. Der Schrein von Julianos. Akatosh. Und der da, der fehlt, oder wie? Da kommt noch nie eine. Seid gesegnet. Nein. Die Göttlichen hören euch. Gesegnet bin ich nicht. Jetzt schau ich in die Katakomben runner, dann tu ich die da unten einsegnen. Freunde, wo geht's denn da runner? Alt zu sein ist gar nicht so übel. Meine Tochter gibt mir zu essen. Scheinbar gar nicht. Muss ich auch nicht mehr. Lasst uns in den Fußstapfen der Göttlichen wandeln. Potemas Katakomben. Heilige, schau mal die so. Lauter Schnapsflaschen. Möge die Weisheit eurer Göttlichkeit uns durch unsere täglichen Prüfungen führen. Wer sagt das? Das ist schon Potema, oder wie? So, ich mach mal den da. Bevor ich's wieder vergiss. Fräulein Potema. Ich treib dir die Faxen aus. Da seid ihr ja endlich. Der Held, der verhindert hat, dass ich gebunden werde, kehrt in meine Herde zurück. Ich habe euch viel zu verdanken, Wölfchen. Wenn ihr sterbt, werde ich euch wiedererwecken, damit ihr euren Platz an meiner Seite einnehmen könnt. Ihr werdet mir schon noch früh genug dienen. Potema dienen? Kannst du vergessen. Haben die da unten aufgehängt? Wenn nicht doch. Könnt ihr dir vorstellen, oder wie? Potema, deine Toten kratzen mich nicht. Die verramm ich schon. Für alle Zeiten. Ist da jemand? Ja, ich bin's. Der Kistenräuber. Das ist ein Vampir. Freunde, geht nach hinten los. Die unerbittliche Macht. Baby, Baby, besorgt nicht, das ist nichts mehr, oder? Die hab ich flachgelegt. Ihr nicht drauf? Oder ruhelose Draugr. Ganz schön lästig. Zur alten Krypta von Einsamkeit. Die Vampirrüstung der großen Beschwörung. Wobei, ich beschwör nix. Außer den Tod. Ein Übermaß an Dieben. Der Draugr wollt was sagen. Alter, ich brenn a bissel. Alter, der da drum. Der Mann kommt gleich. So wie die ausschaut. Wie schaut denn aus? Könnt ihr nicht gewinnen. Aha. Schluss damit. Kein ernstzunehmender Gegner. Da geht's weiter. Du, sag mal, Fräulein Potema, magst du entgegenkommen? Ich rieche Schwäche. Komm her, diese Vampirgesindel. Genug. Genug? Jetzt ist genug. Ernstzunehmender Gegner. Eindeutigen Kopf kürzer gemacht. Kann ich nicht verleugnen. Ja, Draugr. Baden geh, tät ich sagen. Du, sag mal, Babe, wie da du? Fräulein Uthgerd. Wie schaut denn aus? Wollt ihr bessere Zeiten? Ich mein, ich komm da runter nicht. Alter, knappe Sach. So, sie hat das Ding aufs Hirn gekriegt. Eben erst Panzerhandschuhe. Bruder, hopp, komm. Un du nie. Bruder, gell, du willst raffe, do bleiben. Jetzt emol raffe. Du, so, mei gute Frau. Ebenerz-Handschuhe, brauchst du die? Brauchst du nimmer, gell? Die Falle. So, ich sollt mal wieder den mache. Für zwischendurch. Ja, wo soll das sein? Also ich komm noch durch, aber Uthgerd wird dran scheitern. Gibt en Hebel. Schaut nix aus, na gut. Die spawnen schon noch, oder?